Was aber die Götzenopfer betrifft, so wissen wir, dass wir alle die Erkenntnis haben. Die Erkenntnis bläht auf, aber die Liebe baut auf. Wenn aber jemand meint, er wisse etwas, der hat noch nicht erkannt, wie man erkennen soll. Wenn aber jemand Gott liebt, der es von ihm erkannt. Was nun das Essen des Götzenopfers betrifft, so wissen wir, dass ein Götze nichts in der Welt und dass kein anderer Gott ist als der eine. Und wiewohl solche sind, die Götter genannt werden, es sei im Himmel oder auf Erden, wie es ja viele Götter und viele Herren gibt, so haben wir doch nur einen Gott, den Vater, von welchem alle Dinge sind und wir zu ihm, und einen Herrn, Jesus Christus, durch welchen alle Dinge sind und wir durch ihn. Aber nicht jemand hat die Erkenntnis. Nicht jedermann hat die Erkenntnis. Denn etliche machen sich bis jetzt ein Gewissen über den Götzen und essen sie als Götzenopfer. Und ihr Gewissen, weil es schwach ist, wird befleckt. Aber Speise macht uns vor Gott nicht angenehm. Essen wir, so sind wir darum nicht besser. Essen wir nicht, so sind wir darum nicht geringer. Seht aber zu, dass diese eure Freiheit für die Schwachen nicht etwa zu einem Anstoß werde. Denn wenn jemand dich, der du Erkenntnis hast, im Götzenhaus zu Tische sitzen sieht, wird nicht sein Gewissen, da er schwach ist, ermutigt, das Götzenopfer zu essen. Und so wird über deine Erkenntnis der schwache Bruder umkommen, um dessen Willen Christus gestorben ist. Wenn ihr aber so sündigt an den Brüdern und schlagt ihr schwaches Gewissen, so sündigt ihr an Christus. Darum, wenn Speise meinem Bruder zum Anstoß wird, will ich in Ewigkeit gar kein Fleisch essen, damit ich meinem Bruder kein Ärgernis gebe. Vater, wir danken dir für dein Wort. O Vater im Himmel, wie wir es auch Vater ausleben. Nicht nur sollen, sondern müssen. O Vater im Himmel, das ist, wo es immer hakt. Ich bitte dich heute Abend, dass du mit uns redest und auch änderst im Ebenbild dein Sohn. O Vater, werden wir ihm sein. O Vater, wie unser Vorbild, der Apostel Paulus. So Herr, Hilfe heute. Wir brauchen dich. In Jesu Namen. Amen. Kann man wohl sitzen. Nun, wenn wir 1. Korinther 8 mit 1. Korinther 7 lesen, es ist, als ob man springt von einem Thema zum anderen. Aber vielleicht ist es doch nicht so. Gehen wir in Kapitel 7, Vers 1. Was aber das betrifft, wovon ihr mir geschrieben habt, ist es für den Menschen gut, dass er keine Frau berührt. Weißt du, es ist auch anzunehmen, dass sie haben auch über den Götzenopfer geschrieben. Nicht nur bloß über Hurerei und die Ehe. Ich habe das zuerst gelesen und dachte, was ist das für heute? Weil ich muss mir eins sagen, der erste Satz ist auf alle Fälle für heute. Eine Lehrpredigt bläht auf. No? Wenn es nicht praktisch ist, was hilft's? Wenn es nicht die Lehre der Gottseligkeit
und zur Gottseligkeit führt, was hilft's? Was hilft's zu jammern, wenn du willst keine Lösung? Eins, oder keine Lösung ist angeboten. Was hilft das? Hilft überhaupt nicht. Aber diese Kapitel ist doch genau für heute. Und was wir schauen wollen, ist Liebe und Erkenntnis. Liebe und Erkenntnis. Weißt du, geht 3 Wege. Weißt du, hast Erkenntnis ohne Liebe, Liebe ohne Erkenntnis und Erkenntnis mit Liebe. Und das ist, was wir schauen wollen. Und es ist nicht, als ob sie gar keine Erkenntnis hatten in Korinth oder auch heutzutage. Es ging über etwas, worüber sie Meinungsverschiedenheiten hatten. Das ist wie in Kapitel 7. Die wussten es nicht. Ich habe Samuel gesagt und heute haben wir ein bisschen gesprochen und das geht auch mit dieser Generation. Und weißt du, das wird wahrscheinlich nie gehen, bis der König kommt und wie regiert er? Als im Staub. Ja? Wie regiert er jetzt? Sanft. Oder nicht mehr. Weil es ging wirklich, ich habe Ihnen das auch praktisch gesagt, das ist sozusagen, es wäre also, meine 3 Schwiegertöchter hatten in unser Familiengeschäft geheiratet vorher in Rom. Die waren unter mir. Das ist wie die römischen Gesetze waren. Dann wie hier gingen die, was wir jetzt haben, No-Fault-Scheidung. Kannst dich einfach scheiden lassen, Mann wie Weib. Wie war es bei den Hebräern? Die Männer durften sich scheiden lassen. Welchen Grund? Ohne. Ja? Ohne. Es gab aber ein paar Regeln im Gesetz. Und dann, was geschah in Rom, weil ich habe auch Samuel gesagt, ich habe das so gelesen. Und also das sind viele Sachen von der Schulzeit, weißt du, diese Julius Rex und sowas, was wir gelernt haben in der Schule über die ganze römische Gesetzgebungen. Und wir hatten das in unserem Land. Eigentlich Heiliger Römischer Reich, Deutsche Nation. Wo haben die Reichsgebung her? Rom. Und dann gab es, weil das Ehebruch so furchtbar war unter die Frauen, und plötzlich ein paar hundert Jahre später, die fingen an, die umzubringen. Todesstrafe für Ehebruch, weil es so schlimm war. Und hey, wir werden in so einer Asi-Gesellschaft, du kannst nicht ohne die rausgucken auf deinen Piepsen, auf Arbeit und überall. Hey? Wie oft ist es, jemand fährt wie ein Blödmann? Gehst an den vorbei. Und weißt du was? Dieses Glückshormon, was er mal redete, das bekommst du auch, wenn du Schokolade isst. Ja? Und es macht süchtig. Hey? Das ist bloß nicht im Fernseher, wo die Brenda wird böse, wenn sie keine Schokolade kriegt. Das ist, man geht weg von Zucker.
aber es ist doch gesund. Und also die hatten auch hier Meinungsverschiedenheiten. Die wissen nicht, wie Gott das ordnet. Und so, da hast du auch das Götzenopfer. Darf ich mal das essen? Darf ich mal das nicht essen? Kann ich mal dorthin gehen in einem Hause? Oder nein? Was macht man? Ey, ich weiß, du sollst überall. Bruder Soldi hat das richtig gut gemacht. Er fragte bei Markus, ob die Frau hörte die gute Nachricht in Arbro. Weiß ich, ob wie viele Leute dort ein Zeugnis gegeben hat oder nicht. Und ich war in Nashville, Tennessee. Nein, fing an zu jemandem zu predigen. Er hat gesagt, wenn ihr nicht hier wäret, vielleicht könnte ich in die Gemeinde gehen. Sonntagnachmittag. Nach der Gemeinde sind die essen gegangen. Darf man am Sonntag rausgehen und essen oder nicht und arbeiten oder nicht? Naja. Nun, höchstwahrscheinlich, wenn die Frage ist, naja, die werden sowieso aufhaben, ist das, was ist Erkenntnis ohne Liebe? Und wenn du das denkst, hier bist du. Was ist Erkenntnis ohne Liebe? Steht schwarz auf weiß. Hä? Ja, aufgeblasen. Aufgeblasen. Nun, hey, Kapitel 13, Vers Nummer 4. Was tut die Liebe nicht? Ja, die Liebe ist langmütig und freundlich, die Liebe eiferlich. Eigentlich, du sollst das wirklich vielleicht zählen. Eine Seite, weißt du, eigentlich nie, rechts ist immer richtig. Links ist immer so falsch. Ja, und nun, weißt du was, wir wollen was Positives. Wie viele positive Sachen gibt es Liebe und wie viele negative? Beschrieben. Ja? Das ist nur kostenlos, das gehört nicht zur Predigt. Die Liebe ist langmütig und freundlich, da hast du zwei positive. Die Liebe eifert nicht, oh oh. Die Liebe tut nicht groß, oh oh. Sie bläht sich nicht auf. 13,2 mit nichts. Aber die Liebe, was? Bläht sich nicht auf. Wissen, Erkenntnis bläht auf. Aber die Liebe nicht. Wir reden über Erkenntnis ohne Liebe. Jesaja 5, Vers 21. Weh denen, die bei sich selbst weise sind und halten sich selbst für klug. Das sind ich weiß Gesellschaft. Weh denen. Ich kenne das schon. Römer 14 und Vers Nummer 10. Du aber, was richtest du deinem Bruder? Oder auch du, was verachtest du deinem Bruder? Und wir werden alle vor den Richterstuhl Christi gestellt werden. Was ist schlimmer? Richten oder verachten? Was ist schlimm? Pest oder Cholera? Ja? Ein gebrochener rechter oder linker Arm? Ja, kommt drauf an, welche Arm du benutzt, aber gebrochen ist gebrochen. Ja? Und, hey, was ist schlimmer? Was ist denn der für eine, der ist so schwach, der kann gar nicht hier das essen. Das macht nichts. Was ist das denn? Was für ein böser Mensch, der ist das Götzenopfer.
Ich weiß, dass, hey, die Götzen, die sind gar nichts. Ja? Kann man dort essen? Den einen, der hat Probleme dabei, sieht man dort essen? Sieht man das tun? Und dann? Da hast du wem? Die Liebe bläht sich nicht auf. Ich kann das alles machen und der ist böse, weil er das macht. Weißt du, das ist, hey, wir werden alle vor dem. Weißt du, gibst du jemandem schlechten Rat? Naja, die mussten das nicht folgen. Weißt du, was du nie weißt? Warum die Leute dich fragen und mit dir reden. Ey, ich würde mal nicht vor Gott stehen wollen. Ein Anstoß für eine, der gesagt worden ist, tue nicht, was dein Vater oder dein Prediger sagt. Werde ich nie. Aber warum fragen die? Und ehrlich gesagt, jede Münze hat und hey, wie viele Leute sagen beide Seiten? Nicht wenige. Das ist, wo wir sind heute. Ich weiß, wie die dort sind. Ich persönlich nicht. Ich weiß, wie etliche Leute so ungefähr sind, aber wie alle genau sind. Ja? Also, hier ist die Sache. Vers 4 bis 6. Ist das nicht wahr? Weißt du, das ist Erkenntnis und Liebe, seine Sache. Ist das nicht wahr? Weil, was ist in Vers 4 bis 6 in 1. Korinther 8? Weißt du, wir gehen nicht immer in die Details, weil ist es nicht richtig? Weißt du, die sind, was? Ey, eine Götze ist gar nichts. So, wenn es das Opfer ist, ja? Hey, es ist nur ein Gott, die haben nichts, die können wir nicht antun. Ja? Ehrlich gesagt, ich gehe wirklich nicht in den Laden. Ich suchte, wir sind in den Laden einmal oder wir sind ein paar Mal gegangen und kann mich noch erinnern, jemand sagt, man muss mal aufpassen in die Bioladen, weil das wird zu den Sonnengott und dies und jenes geopfert. Na, vielleicht, wenn du wirklich ein Problem hast, wie hier, ja, sollst du mal aufpassen. Aber ehrlich gesagt, ich sage, das Essen ist nichts. Aber wenn jemand vorher so in einer Kult war, ja, und wir sind so sozial und so gut, wir gehen was? In den Bioladen, vielleicht andere Schlucker hat gar nichts. Und so kaufen wir was teuer. Ich suchte eigentlich deutsche Knoblauch und die hatten auch nur spanischen. Ja? Und eigentlich das zu pflanzen, nicht für was anderes. Also, ist das nicht wahr, ist hier Erkenntnis und Liebe? Aber, Vers 7 bis 9, nicht jedermann hat diese Erkenntnis. Weil manche Leute machen was mit den Götzen. Die haben Probleme mit verschiedenen Sachen. Vielleicht, was du nicht hast. Und guck mal, Vers 10, hier ist noch etwas. Was?
Liebe ohne Erkenntnis sagt. Denn wenn jemand dich, der du Erkenntnis hast, im Götzenopfer zu Tisch sitzen sieht, wird nicht sein Gewissen, da er schwach ist und müde ist, das Götzenopfer zu essen? Das ist die Frage. Weil hier ist es, dass du jemand anderes sein schwaches Gewissen in irgendeiner Art und Weise verletzt, ist es dir egal. Weil da ist was? Erkenntnis und Liebe. Ich kann das aber doch aufhören, vielleicht jemand anderes nicht. Ja? Nun, hey? Hier ist eine Erkenntnis, die wir alle brauchen heute, das wirklich unser Leben ändert. Ja? Und ehrlich gesagt, es ist schlimm, wenn es dir egal ist. Ehrlich, wirklich, du bist kurz vor dem Abgrund. Weißt du, was das Schlimmste ist? Das ist, wo man seine eigene Grube gräbt. Und so wird über deine Erkenntnis der schwache Bruder umkommen und dessen Willen Christus gestorben ist. Wenn ihr aber so sündigt an den Brüdern und schlagt ihr schwaches Gewissen, so sündigt ihr an Christus. Was geschieht, wenn man ein Anstoß ist? Du sündigst an Christus. Und wenn das egal ist, da ist man schon vor dem Abgrund. Das ist schlimm. Das ist so nicht egal. Das sollst du erkennen. Das ist aber egal. Ist es nicht. Wenn du sündigst an Christus, ist das egal? Meine Frage wäre, bist du errettet? Wenn es dir egal ist. Das wäre eine berechtigte Frage. Weißt du, wann es anfing, dass es mir nicht mehr egal, dass ich sündigte gegen Christus? Am 23. Juli 1978. Vorher war es mir egal. Nachher tut's weh. Sündigen gegen die Liebe. Was soll man erkennen, Vers 13? Darum, wenn Speise meinem Bruder zum Anstoß wird, will ich in Ewigkeit gar kein Fleisch essen, damit ich meinem Bruder kein Ärgernis gebe. Ich will mir was? Kein Ärgernis meinem Bruder geben. Ich kann oder wirklich richten, dass es so böse ist, Liebe ohne Erkenntnis. Und hey, wir können das über sehr viele Sachen auch dazu reden, aber die Zeit wird uns fehlen. Jetzt machen wir Liebe ohne Erkenntnis. Nun, Erkenntnis ohne Liebe ist hart. Eigentlich ist es wirklich sehr egoistisch. Liebe ohne Erkenntnis ist Humanismus. Das ist, wo der Mensch im Vordergrund ist. Ja? Liebe deinen Nächsten ist nicht das erste Gebot. Das erste Gebot ist was? Du sollst wen lieben? Den Herrn. Und aus der Liebe zu dem Herrn entspringt die Liebe zum Nächsten. Nun, also das Beste für solches ist, und wirklich, ja, wir lesen die doch, bis jetzt, und ich gehe mal nicht in Kapitel rein, ich habe die schon getan. Aber das wird doch nochmal, brauchen wir. Es ist, als ob Erkenntnis nicht wichtig ist. Liebe ist so schön. Ja,
Paulus sagt, du bist jetzt 4-mal. Wisst ihr nicht? Ja, schauen wir. Kapitel 5, Vers 6. Euer Rühmen ist nicht gut. Wisst ihr nicht, dass ein wenig Sauerteig den ganzen Teig durchsäuert? Nur ein bisschen Sauerteig in der Gemeinde. Was geschieht? Man lässt die Sünde zu. Ja? Du kriegst kleine Finger, was nimmst du? Ganzer Arm. Mein Vater, ich kann mich noch erinnern, da haben mich so zu Weihnachten, er wollte unbedingt, dass ich komme, nachdem ich aus der Armee war. Ich war in Houston, das klappte nicht. Dann sagt man, guck mal, kannst du mal kommen, wir schauen. Penn State. Hier gegen Georgia für den National Title. Du weißt nicht was, wir sind von Penn State, aber Herschel Walker, du gibst das ist wie du gibst ihm ein kleines Loch und er nimmt alles. So ist es mit Sauerteig in der Gemeinde. Hey, Rahel nahm die Götter mit. Ja? Und plötzlich, als sie wieder nach Bethel zurückging, die mussten alle Götter begraben. Die mussten die ganze Ohrringe rausholen. Alles. Bis zur Sauerteig. Wisst ihr? Nicht? Ich meine die Männer. Wisst ihr nicht? Kapitel 6, Vers 22. Wisst ihr nicht, dass die Heiligen die Welt richten werden? Wenn nun die Welt von euch gerichtet wird, seid ihr dann nicht würdig, geringste Sachen zu richten? Wisst ihr nicht, dass wir über Engel richten werden? Wie viel mehr über die Dinge des irdischen Lebens? Hey, wir werden Engel richten. Ehrlich gesagt, der Sauerteig muss raus. Wenn wir Engel richten werden, was ist mit den kleinsten Sachen in der Gemeinde? Ich will nicht damit zu tun haben. Hey, hast so viel Liebe, du wirst das niemand gegen dich sehen. Weil, hey, du bist in Unrecht. Das mögen fleischliche Menschen nicht. Das mögen die nicht. Und weißt du, wenn die nicht mögen? Der Rüschen. Und die hatten die Sachen, die waren so böse aufeinander, die sind vor dem Gericht gegangen. Wisst ihr nicht, wir werden mal was? Die Engel richten. Schau mal Vers 9 und 10. Wisst ihr nicht, dass die Ungerechten das Reich Gottes nicht ererben werden? Lasst ihr euch nicht verführen, weder Hure, noch Götzendiener, noch Ehebrecher, noch Weiblinge, noch Knabenschänder, noch Diebe, noch Habsüchtige, noch Trunkenbolde, noch Lästerer, noch Räuber werden das Reich Gottes ererben. Hey, die Ungerechtigkeit kommt nicht im Reich Gottes. Hey, lasst euch nicht verführen. Das sollst du mal wissen. Hey, weder was. Hure, Götzendiener, Ehebrecher, Weiblinge, Knabenschänder, Diebe, Habsüchtige, Trunkenbolde, Lästerer und Räuber. So ein Mensch, kommt die nicht in den Himmel? Nein! Aber ich kenne einen Menschen, der sich bekehrt hat und mag sowas. Es steht, die werden nicht in den Himmel kommen. Das sollst du mal wissen. Aber das ist nicht lieb. Ja, es ist. Es ist sehr lieb. Hey? Was soll ich sagen, wenn jemand, der Christi Namen nennt, sowas tut? Ich muss mal sagen, der wird Züchtigung sein. Aber eines hat der himmlische Vater nicht: Bastarden und verwöhnte Kinder. Das hat er nicht. Er wird sie züchtigen. Wenn keine Züchtigung da ist,
Ist auch keine Sohnschaft da. Ehrlich gesagt, das ist auf die sichere Seite gehen. Dann muss man echt sagen, wenn man die Sachen liebt, muss man sagen, welche ist schlimmer als der nächste? Ey, wenn ich das erklären würde, was ein Knabenschenker war in Griechenland? Oh, nee, das kann niemand machen. Was ist mit den anderen? Und Samuel redet von dieser Talkshow-Host Rush Limbaugh. Und er sagte wirklich, das größte Problem, wo Bill Clinton Amtsenthebung hatte, war, die meisten Leute haben auch irgendwelche Unzucht und Hurerei begangen. Und das ist ein bisschen normal. Es ist egal, was für die Sünde normal sind heutzutage. Und was man begangen hat. Der nächste Vers sagt das. Wisst ihr nicht? Das sollst du mal wissen. Und die Leute sagen das, hey, deswegen treten wir ab von aller Ungerechtigkeit. Wir legen das alles ab. Vers 19. Und wisst ihr nicht, dass euer Leib ein Tempel des Heiligen Geistes ist, der in euch ist, welchen ihr habt von Gott, und seid nicht euer selbst. Und in besonderer Weise dann gehen wir mit dieser Sache. Ich kann mal hingehen, wo ich will. Ich kann mal machen, was ich will. Wisst ihr nicht? Sollen wir dieses nicht wissen? Das war's. Der Mensch kann machen, was ich will. Wisst ihr, wir sollen lieb sein. Ja? Ich muss mal echt sagen. Ja? Liebe ist nicht wie ein Umgang mit dem Hund. Was würdest du machen, wenn ein Hund pinkelt an dein Bein? Der Hund nicht weiß nicht, wird vielleicht Natalie sagen. Ich würde bestimmt das Ding treten. Und was würde der Besitzer sagen? Ich bin nicht, was? Lieb. Ja, aber nicht. Du sollst das einfach verstehen, wenn du Kosesten magst und dann die pinkeln an dir. Menschen. Ja, das ist besser, Menschen. Normalerweise sind die nicht so schlimm, aber kotzen ja. Das ja. Hey, das was der eine Präsident macht, der gab eine der Hand und das war ein bisschen so. Die waren in Haiti zusammen, da machte was einer an der anderen. Ich fand es komisch, weil der Präsident, der das Zeug kriegte, ich war denen nicht sympathisch. Aber richtig ist das nicht. Und egal, es ist auch, wir sind alte Kumpel und wir sind gut und wir sind schön und wir sind lieb und was. Das Schleim wird auf deine Jacke. Das ist schleimig. Nee, wir sind im Tempel Gottes. Wir sind nicht unseres. Wir gehören einander. Und er ist auch eifersüchtig auf das. Das ist Liebe ohne Erkenntnis, man muss einfach lieb sein. Weißt du, du darfst wirklich keinen Anstoß nehmen. Man kann machen, was man möchte. Muss man lieb sein. Es ist Liebe ohne Erkenntnis, das ist genauso schlimm. Vielleicht ist es nicht so aufgeblasen, aber hilft nicht. Hilft nicht. Nun, Preacher Dan hat das immer so richtig gut gesagt, weil, naja, wir sind wirklich ein humanistisches Land. Ja? Was machst du mal, wenn
einer Drogen ist in der Klasse, sagte die Leute in den 90er Jahren. Bitte, dann sagte, du musst mal raus. Muss weg. Ach, die waren böse. Richard Dan hat es so gut erklärt. Wenn wir hatten diese passiven Drogen, wo die Leute passiv waren, weißt du, das ist Marihuana. Cool. Aber wo es ging zum Crack, die Leute waren gewalttätig. Und der Methadon und das alles. Und die sagen mal, hey, machst alles kaputt. Wir haben gelernt, man braucht harte Liebe. Weil natürlich, Kartoffeln sind die besten Beispiele. Oder? Faule Kartoffeln werden immer besser, wenn die ein gute Kartoffeln sind. Muss mal lieb sein. Kannst nicht einfach die faule Kartoffeln? Oder? Ja, ein bisschen stinky, ja. Ne? Aber das wird besser. Ja? Sagen die Leute, die nicht in den Keller gehen. Und sehen. Ja? Nun gehen wir zur Erkenntnis mit Liebe. Vers Nummer 2 in 1. Korinther Kapitel 8. Wenn aber jemand meint, er wisse etwas, der hat noch nicht erkannt, wie man erkennen soll. Wir wissen wirklich nicht, wie wir erkennen sollen. Und das sollen wir wirklich alle beide Seiten immer nehmen. Da ist eine humane Seite und eine göttliche Seite. Weißt du, in dem, hey, ich muss euch sagen, weißt du, das sind etliche Sachen, die ich kann nicht verstehen, was das Leute das machen da. Ja? Wirklich, ich muss mal echt sagen, ja. Wie viele wirklich, die hier sind? Es sind 10 Leute. Ne? Ja, und hey, wir sind in der Gemeinde. Was kannst du sein in der Gemeinde? Ehrlich. Und was will er für eine Antwort? Du bist wirklich unehrlich. Hey, Leute sind manchmal so. Was will er denn für eine Antwort? Sei ehrlich. Nun, wer versteht, dass ein Mensch abhängig kann von Zigaretten? Könnt ihr wirklich das verstehen? Könnt ihr das riechen und verstehen, dass man wird das richtig jeden Tag haben wollen? Na, vielleicht versteht ihr biologisch, wie das geschieht, oder? Wie versteht man das, hey, ich will meine Zigarette, wenn ich eine rieche? Hey, ich weiß nicht, was war am Freitag. Muss ich mal gucken, ne? 7 mal 8 ist 56. Oder? Ja? Alle 7 Jahre dein Körper, ja, okay. Ja. Also, vorige Woche hatte ich Schleim und fing an zu, am Ende der Predigt, ich musste mal fast wie mich übergeben. Ich habe fast kotzen gesagt, ne? Bin ich ganz freundlich geworden, oder? Das wird wahrscheinlich etwas wie Alicia, das mich übergeben? Was ist denn das? Wird nur kotzen, wenn Michi hören. You only hear puking from Michi instead of, vomiting or something like that, something that's nice, I don't know if you could translate that or not, so I want to make sure you got it right. Yeah? Hey,
The first time I ever heard somebody said, mich übergeben, ich war, Hansi, ja, na, ja. Eine sagte, ich muss mal austreten. Und sie war, okay, was heißt denn das? Ja? Ja. Und, weißt du, vornehmlich. So, ja? Und letzte Woche, am Freitag, die Leute wirklich, die haben geraucht in den Offenen. Und es ging mir richtig, ich kann, als ob wir hier in dem Zimmer waren von Rauch. Es war richtig schlimm. Wie kann man das machen? Ja? Nun, muss Marisha fragen, ob sie hier Wodka getrunken hat. Weil Ramsen sie fragte, sie ist in Polen. In Polen, die trinken Wodka. Hast du hier getrunken? Ja, es ist nicht zum Trinken. Wie kann man abhängig davon? Ich habe mal in der 8. Klasse eine ganze Flasche Kirschwodka getrunken. Es ist süß. Da kann man schon, kannst du mal vorstellen, ich habe keine Ahnung, was geschah in den Abend. Wirklich. Ich weiß nur, den nächsten Tag, meine Oma. Na, hast du einen Kater, Ricky? Nee. Ich habe gelogen, wie. Schlimmer. Na, das war furchtbar. Das war schlimm. Ja? Also, das sind manche Sachen, die diese Süchte kommen. Wie kann man anfangen? Weil die Sachen sind schlimm. Meistens ist es Herdentrieb. Ich muss ein Teil davon sein. Mache, was alle anderen machen. Ja? Eigentlich ist das nicht, worum es geht. Und es sind viele Sachen. Ja? Du kannst meine Frau fragen, wo wir geheiratet haben. Ich war gegen christliche Romane. Oder? Welche war die eine, die angeblich gut war? Janet Oak und Grace Livingston still schlecht. Oder? Ja. Ja? Alle sind nicht normal. Hohelied ist gut. Das ist eine christliche Liebesgeschichte. Ja? Die Leute suchen was, das nicht echt ist. Ja. Anstatt echt zu sein. Ja? Ich habe eine schlechte Gewohnheit. Unglaublich, aber wahr. Ich sehe Hose mit Unterwäsche aus. Das ist eine schlechte Gewohnheit, oder? Frau Weimer? Na, ich weiß, es sind 3 da. Welche Frau Weimer meint, das ist nicht schlecht? Welche Frau Weimer sagt, wenn ich die auseinandernehmen konnte, wäre ich so brav. Ich freue mich. Bitte, dass ich das machen kann. Welche Frau Weimer sagt das? Ja. Okay, gut. Ja, wir sind einstimmig, das ist eine schlechte Gewohnheit. Ja. Frag mal meine Frau Weimer, ob sie das macht oder nicht. Das sind manchmal die dreckige Sachen der Liebe. Ja. Und man muss mal irgendwie das. Schlechte Gewohnheit von jemand anderes? Was? Haben wir eine schlechte Gewohnheit? Was? Die sind wie du? Hey, das sollst du mal sein. Wie ich und die Marokkanerin. Du isst kein Fleisch?
Du Schwein? Ich verstehe. Ich verstehe. Was sagt man in Deutsch? Oberflächlich, wie geht nicht? Andere Länder? Alles sehr gut. Aber das ist so. Ne? Wir wissen nicht, wie wir erkennen sollen. Und das Höchste ist, was wir erkennen sollen. Schau mal, Vers Nummer 3. Wenn aber jemand Gott liebt, der es von ihm erkannt. Er denn erkennt uns. Wir sollen ihn erkennen und ihn lieben. Der Herr an erster Stelle. Nun, hier ist Liebe mit Erkenntnis. Und Erkenntnis mit Liebe, egal wie du das ausdrückst. Ich weiß, dass es nicht falsch ist, aber ich muss aufpassen, dass ich keinen Anstoß bin. Das geht direkt auf diesen. Du musst mal wirklich fragen, ob du in einer Fantasiewelt leben sollst. Und wie das mit deinen Gedanken in der realen Welt ist. Wie die reale Welt sein soll. Mit einer Fantasiewelt, das ist was ganz anderes. Hm? Es heißt nicht, ob ich darf, sondern nimmt es einen Anstoß? Nimmt jemand einen Anstoß? Weil hier ist, was ich weiß. Ich liebe den Herrn. Er liebt mich. Ha, sein Banner über mir ist Liebe. Und er hat das hoch. Und er stellt das, damit alle das sehen kann. Er kennt mich. Und weißt du, was ich nicht tun will? An ihm sündigen. An ihm sündigen. Alkohol ist keine Sünde. Ist es nicht? Wir haben das die Leute lautklar hier in der Gemeinde in der Vergangenheit schon gesagt haben. Haben die je gefragt, was die mit Leuten machen? Hey, das Dümmste ist, ich meine, der einen Person, die ich dann mal denke, wo fängt der Alkoholismus, wenn wir humanistisch sind, wie fing der Trunkenbold an? Einer? Ja. Und du darfst es mal machen? F.B. Meyer hat eine ganz herrliche Predigt. Andere dürfen die nicht. Du sollst nur Gott brauchen. Kein Anstoß. Ich bin frei. Nein, du bist ein Anstoß. Ich kann mal anziehen, wie ich will. Nun, wir haben diese Bob Gray kennengelernt. Weißt du, ehrlich gesagt, die Witze, die kannst du nicht hier so machen, ne? Weißt du, was er seine Mutter nannte? Der Prediger? Ja, Frau Nittler. Na, kannst du mal solche Witze hier machen? Was ich anstrengend war und alles, war Deutsch. Na? Ich wollte mal sagen Altdeutsch, aber ich meine Uraltdeutsch. Okay? Die Amerikaner denken, das ist immer noch streng hier. Ja, weißt du? Die wohnen in Amerika. Das ist Uraltdeutsch. Ja? Waschlappen jetzt. Stur ist nicht streng. Ja? Wir kommen drauf an, was stur ist. Kommen wir noch. Der sagte, die Jünger, pass mal auf, wie du anguckst.
was du anschaust, wo die leicht bekleideten waren. Aber Prediger, die gibt es auch in der Gemeinde. Nur ein Anstoß. Kann man tun, was ich will. Das ist nicht Erkenntnis und Liebe. Man ein Anstoß ist. Weißt du, du kommst denn hier zu entweder Erkenntnis ohne Liebe oder Liebe ohne Erkenntnis. Die sollen keinen schlechten Gedanken haben. Ich bin der Meinung, dass sogar die Eunuchen noch Gedanken hatten. Und sie haben etliche Sachen nicht mehr gehabt. Wenn das klar ist. Ja? Na, es gibt manchmal so eine ganz harte Sache gegen Vergewaltigung. Und man sagt, das ist immer noch in deren Köpfen. Weil es ist in einem Haus, kommt es heraus. Ja? Also ich kenne mal die Leute, die sind, das kann höchstwahrscheinlich, wer weiß, synthetisch und wie viel gegen Impfung. Und die Bibel sagt nicht, dass was in den Menschen hineingeht, ihn verunreinigt, sondern was rauskommt. die soll man nicht so denken. Hey, es ist dort drinnen. Ich muss nur echt sagen, weißt du was? Du kannst mir vielleicht mal ein Stück Brot kriegen. Aber mit Mais. Aber ein Wurm, da beiß ich nie. Ja? CP Swing? Auch nicht. Aber was ist denn das? Das ist so irgendwie ein Metallding. Ja, gibt noch so. Und eine goldene Hacke? Kein Fall. Die esse ich nicht. Aber so kriegst du Fische. Goldene Hacke, ist alles, was du kriegst. Ich war erstaunt. Die hat mal solche Dinge überall. Viele goldene Hacken, die haben raus und raus. Und 5, 6, 7 Fische auf einmal gefangen. Ich guckte da. Hering. Die beißen auf goldene Hacken. Das ist doof, oder? Na, würdest du ein Wurm essen, Natalie? Dann siehst du, manche Leute, es ist, was in der Mensch ist. Hey, jetzt mal leicht bekleidet, du ziehst es raus. Es ist Körder. Die sollen nicht so denken, die sollen nicht so böse sein. Ey, Körder. Und natürlich, ich bin nicht so lieb, weil wenn es nicht ein Angebot ist, warum machst du Werbung? Aber ich bin nicht, was? Lieb. Ja? Nun, hier ist die Liebe, aber die aufbaut. Nun, was? Die Erkenntnis bläht auf, aber die Liebe baut auf. Vers 1, Vers 13. Darum, wenn Speise meinem Bruder zum Anstoß wird, will ich in Ewigkeit gar kein Fleisch essen, damit ich meinem Bruder kein Ärgernis gebe. Hey, er hat nicht bloß gesagt, er wird kein Essen, das dort essen, sondern Menschenkinder überhaupt nicht. Nun gehen wir in Matthäus 18, Vers 6 und 7. Matthäus 18, Vers 6 und 7. Und wir schauen dann noch ein Vers an, wir sind fertig. Wer aber einen dieser Geringen, die an mich glauben, zum Anstoß wird, dem wäre besser, dass ein Müllstein an seinen Hals gehängt und er ersäuft wurde in der Tiefe des Meeres. Weh der Welt der Ärgernisse wegen. Es müssen ja Ärgernisse kommen, doch weh der Menschen, durch welchen Ärgernis kommen. Soll man verborgene Münze nehmen? Wenn ich ein Ärgernis bin, wenn ich ein Anstoß bin, was wird geschehen?
Du hast aufgeblasene Leute, du hast diese liebliche Leute. Jemand wird wirklich wegen Sünde gerichtet. Und jemand, der sagt, ja, das ist ein Ärgernis. Und es ist besser, dass er Müllstein um seinen Hals geworfen wird. Und das hat er nicht für bare Münze genommen. Da bist du nicht lieb. Du musst mal Erfahrung haben. Nee, du sollst mal die Warnung nehmen. Du sollst das für bare Münze nehmen. Es ist immer noch wahr. Gott hat sich nicht geändert. Es ist gut, etwas zu wissen, aber ein Anstoß zu sein, ist das Schlimme, was gibt's. Du sollst kein Anstoß sein. Wir brauchen Erkenntnis, aber mit Liebe. Und gehen wir in 1. Samuel 15, 23. Nun, dieser Götzendienst, gibt es jetzt in unserem Land, gibt es jetzt in der Gemeinde? Ja, es gibt auf alle Fälle. Dann gehen wir in 22 um die. Samuel aber sprach, meinst du, dass der Herr Lust habe am Opfer und Brandopfer, gleich wie am Gehorsam gegen die Stimme des Herrn? Siehe, Gehorsam ist besser denn Opfer, und Aufmerken besser denn das Fett von Widdern. Denn Ungehorsam ist eine Zaubereisünde, und Widerstreben ist Abgötterei und Götzendienst. Weil du nun das Herrn Wort verworfen hast, hat er dich auch verworfen, dass du nicht König seist. Gibt es viel Götzendienst heutzutage? Widerstreben ist was? Abgötterei und Götzendienst. Wer ist der Gott? Ich. Hey. Du nimmst nur bloß das 5. Gebot rein. Fängst an, Liebe zu streben gegen die Anordnung. Was bist du noch? Götzendiener. Was gibst du anderen Mut dazu? Hey? Man kann werde dumm oder klug sein, wie man will. Weißt du, mein Bruder sagte euch, ja, wir haben so gelernt, das was er getan hat, sollen wir nicht tun, dann gibt es mehr Frieden. Ne? Muss ich mal aufpassen. Ja. Gabriel sagte das auch. Wir haben gelernt, was, ja, muss man aufpassen, was Probleme bringen. Oder du kannst mal, oh, die anderen machen es, ich auch. Man kann entweder die Erkenntnis richtig nutzen oder missbrauchen. Aber wir haben Götzendienst heute. Es wird begangen. Was ist Götzendienst? Widerstreben. Es ist Götzendienst, diese Sturheit, Rebellion gegen die Stimme des Herrn. Ich mache einfach, was ich will. Ja? Mache, was ich will. Und ehrlich gesagt, das ist furchtbar in besonderer Weise, wenn man ein Anstoß ist und jemand anderes das tut, begeht. Und wir brauchen Erkenntnis. Und wir sollen es auch wissen, dass das Götzendienst ist. Dass das ist. Aber wir brauchen Erkenntnis mit Liebe. Weil Liebe setzt alle Erkenntnis in der Tat um. Ja? Das ist, was die Liebe macht.
Warum will ich nicht an Christus sündigen? Weil ich ihn liebe. Du musst mal nicht deine Eltern gehorchen, du musst mal nicht den Pastor, du musst mal nicht die Polizei gehorchen. Hey, muss mal ich sagen, wirklich, einer hat so ein Facebook, hier, hast du, wer hat die Bibel ganz durchgelesen? Ich. Weißt du, was die Bibel sagt über uns? Wir sind die schlimmsten Sachen, was es überhaupt gibt. Ja. Das ist nicht aufgeblasene Erkenntnis. Das ist aufbauende Erkenntnis. Und wenn ich so schlimm bin, wo muss ich hin? Ja, zum Kreuze, zum Christus. Und er kann was aus mir machen. Hey, weißt du, da gibt es solchen Rat, du musst nicht das tun. Was werden die Leute nicht tun? Was die tun sollen. Weißt du, da ist nicht nur eine Frau in der Welt, die gesagt hat, ja, ich muss meinen Mann gehorchen, so ich habe gelogen. Da gibt es mehrmals. Ja. Aber wenn sie wirklich ihm untertan sein sollen, wieder straight. Und das ist Götzendienst. Also da gibt es Anordnungen im Leben. Und wir hatten an den Singen wir Liebe, was willst du singen? 563 in 563 und wir sind da in diesem Land. Anti-autoritär. Weißt du, der eine Bruder, der hieß Michael, ich bin der Meinung, der hat so ein paar Kinder mit so Seiteninstrumenten. Der kam einmal zum ersten Jahrestag mit dem Fischer. Er hat gesagt, ja, wir haben Leute, die haben sich bekehrt aus der Welt. Und die ersten Katholiken waren immer besser. Es geht nicht besser, weil die haben eine Anordnung. Und die anderen, die tun, was sie wollen. Und die haben ein Problem mit Glauben. Weil Glauben ist nicht tun, was du willst. Das ist es nicht. Und deswegen, hey, die anderen, hey, die haben mal diese Regeln in die Hand, obwohl die nicht immer richtig sind. Hey, die tun das nicht. Ich muss einfach tun, was Gott sagt und nicht wieder streben. Weil anti-autoritär, das ist unser Götze heute. Das ist eine furchtbare Götze. Weil, hey, wenn es kommt zu dem, was ich unbedingt jetzt will, weil morgen vielleicht will ich das nicht. Ja, morgen esse ich gesund und übermorgen Schokolade. Ja, du kannst noch wirklich essen, was du willst. Ja, ehrlich gesagt in dem Sinne. Ja, das ist kein Problem. Aber heute ist es furchtbar, weil ich sage, heute ist es schlecht. Aber morgen, weil ich sage, es ist okay, dann ist es. Wer ist Gott? Hey, Gott ist nicht so. Was falsch ist, ist falsch. Was richtig ist es erkennen und ihn lieben dafür. Er ist liebenswürdig und kein Anstoß sein, weil wenn wir ein Anstoß sind, an wen sündigen wir? Wir sündigen an den Herrn Jesus Christus. Das möchtest du nicht tun. Das möchtest du nicht tun. Was hast du? 563. 563.